Viel zu einfach. Voll zu einfach. Nee. Ja, Pistole. Hey, du geh ich rüber. Gib mir das da. Jetzt müssen nur noch irgendwo, ich glaube, noch ein Desert Eagle. Und die wäre ganz hübsch. Also wenn du die mal siehst, kannst du es melden, so schriftlich und so. Also, schriftlich. Ja. Fax lang. Voll. Also. Ich soll helfen. Du siehst aus wie ein Gerippe. Hast du als Kurzer nichts zu fressen gekriegt? Was? Ich mach Muskeltraining. Lass mich in Ruhe. Ich hab da was, das ich seit Jahren. So sieht er Der aus. Boss lässt mich ja nicht vor die Tür. Das ist meine Chance, ihm zu zeigen, dass ich nicht irre bin. Das ist meine Tanz mal. Chance, zu beweisen, dass ich echt gut helfen kann, Scheiße hochzujagen. Ich mag es, wenn's knallt. Ich auch. Wir sollten mal zusammen Das ist so wie so eine riesen Brände. Schalalalalalalalala. Lalalalalalala. Hi. Willst du jetzt bitte endlich sterben, ey, Tamigi? Wäre so? Ich bin gerade dort oben. Du wirst um deinen Tod betteln, wenn ich fertig bin. Chanson. Flatsch. Du. Ah, ich löse mich auf. Ja, eh, jetzt kommen wir wieder 15 holen. Schau sie an. Was ist das? Was ist das? Ist geil. Von hinten, weißt du, die Urpfeil. Ja, feige Ratten sind's, Mann. Ja, anders. Riesige Weicheier. Jackie fertig zu machen. Anders. Ah, L-Bomb. Bomb. Mach mal. Platziere die Bomb. Zeit zu bluten. Ich bin zu alt für sowas. Ah, jetzt kommen die Brandys wieder, ne? Ja, voll. Ich campe da hinten mal. Camper, Machst du das? Camper, Camper, aha. Ja, wo sind's? Sie kommen die Warne. Ah, da müssen wir vielleicht noch einlösen. Nehmen wir. Jetzt, wo bist Ich bin im Container drin, im kaputten. du? Hä? Komm schau! Ja, ist voll kindisch, aber nicht. Wieso? Wenn du nicht im Weg würdest, dann könnte ich dir helfen. Aber weißt du, das ist mein Problem. Ich kann jetzt gerade keine Schüsse mehr. Ich bin gestorben. Du wirst dich noch schlechter fühlen, mon ami. Nein, oder? Schlepp mich Ich bin immer noch nicht in die gestorben. Hölle. Oh. Die ganze Zeit. Ja. Ja, oder? Das Problem ist, Aufhören zu sterben! Das war eine gute Idee gewesen mit dem Container, Mann. Ja, das Problem ist nur gewesen. Nein, aber nicht wieder von vorne, oder? Die wollten uns töten, wenn wir nicht helfen, Ah, nein. Jackie fertig zu machen. Ich muss eine andere Knarröpsel haben. Die hatten Adressen von meiner ganzen Familie. Was ist das? Da liegt eine Zunge. Von der Familie meiner Frau und meiner Geliebten. Ich habe einfach viel zu wenig Muni. Hat's da noch irgendwo Munition? Ja, da, ja. Ehrlich. Nein, ist Bla leer. bla bla. Zeit zu bluten. Das Problem ist, so schläglermässig kann man nicht. Mal eh. Na wie? Mit R1. Ja, Das ist wahrscheinlich das Mausrad oder so, nicht? Vielleicht. Ah ja, voll. Jetzt kann ich es nicht mehr. Mal. Luigi Paladin. Nein, es muss rot werden. Ah, der Wichser Ah, der zuerst Typ. killen. Also jetzt kommt es. Ja. Ich tu da gerade noch einen Wirbelsturm reinpflanzen. Voll easy. Du wirst um deinen Tod betteln, wenn ich fertig bin. Hast du noch viel Mund? 22. Da! Schweinische Hure. Look, look! Schau, wie sie umrührt, ey. So geil. Dass er ein Relikt der Finsternis hatte. Es ist sehr mächtig. Okay, dann los, zurück zum Unterschlupf. Vielleicht kann Johnny etwas Licht auf diese Sache werfen. Johnny! Geil. Oh, mach schnell Pause, Mann. Ich muss schnell telefonieren. Okay. Warte schnell. Ja, geh schon mal. Oh, ist das Okay. dran? Hey, okay. Also das neue Relikt bestätigt, was mir Kopfzerbrechen gemacht hat. Scheiße, warum muss ich immer recht haben? Das ist wie ein Fluch. Warum kann ich nicht dämlich sein wie... Ist ja auch egal. Die Relikte, das Wachssiegel, sie haben alle mit der Bruderschaft zu tun. Schon davon gehört? Die fette Großmutter aller Geheimbünde. Der Boss ist ein Psychopath namens Victor Valente. Nicht gut. Wir müssen Jackie Bescheid sagen, wenn er aus dem Bordell zurück ist. Die Arschlöcher von der Bruderschaft bedeuten schlechte Neuigkeiten. Und die Relikte noch schlechtere. Die zwei Relikte sind älter als jede geschichtliche Aufzeichnung. Sie wurden erschaffen, um Waffen zu finden, die den Wirt der Finsternis vernichten. Das Symbol auf dem Papier, das ist die Waffe, die sie gefunden haben. Aber ich kann nicht entziffern, was es ist. Was sie auch gefunden haben. Es ist böse. Wir müssen... Oh Scheiße, was zum Henker? Wir passen auf dich auf. Steck die Nase in die Bücher und finde raus, was für eine Waffe die Wichser gefunden haben. Diese Arschlöcher Swifty und Luigi, das sind bloß kleine Fische. Angeheuerte Schläger. Sie haben für Cedro gearbeitet. Geht zur Broadside und findet raus, was der Wichser weiß. Aha. Habt ihr Das Cedro hab ich ja schon nicht gefunden? gewusst. Wir müssen rausfinden, was die Also. Bruderschaft für eine Waffe hat. Scheiße, war das knapp? Wenn dieser Cedro hier ist, finden wir ihn und rösten ihn für dich. Ganz umsonst, Kumpel. Hauptsache, ihr holt zuerst Informationen aus ihm raus. Ich stelle weiter Nachforschungen wegen des Symbols an. Ja. Falls sie mich nicht abknallen. Scheiße, ich hätte im Keller meiner Eltern bleiben sollen. Also, Bitch! ich habe mich schnell tunen müssen, weisst? Oh, warte, muss ich auch noch... Ja, muss ich auch noch- du hast sicher immer noch die... Sag auch, ich habe die immer noch. Schon, gell? Hurendreck. Ich finde das jetzt einfach wirklich voll scheiße, aber ja. Ja, ich finde es hure geil, hure geil. Oh, Ja gut, für dich ist es auch gut, Mann. Du kommst jetzt alles über, Mann. Bonus für Kräfte und Abklingzeit und alles Mögliche. Schon. Ja, ich kann so hoffen. Das ist stark. Ich kann meine Affen tunen, Mann. Deine Affen? Ah ja, du hast ja Affen, Ja, genau. voll. Die sind geil, Mann. Ja, du dich sicher. Ja, warte, das kann ich da noch machen. Alle Gewehre und Schrotfunken, ein größeres Magazin. Nein, was ist das? Nein, das ist schwul. Yeah, Desert Eagle. Die Knarre ist so etwas von sexy, ey. So, Du wirst dich noch schlechter okay. Ich habe meine Affen getuned, Mann. Ja, und da? Wo ist er denn? Dummer Homo, ey. Willst du deine roten Haare aus meinem Gesicht haben? Ich bin zu Nein. für sowas. Pumuckl, ey. Ja, ich! Kann man da irgendwo das Herz zerstören? Ey, das scheiß Licht, ey. Wow, was hast du gemacht? Leider sind auch jetzt die Gegner ein bisschen heftiger. Die haben jetzt alle so eine Dämlicher Homo. Dieser Schmerz schmeckt so süß. Nein, ich bin gesterbselt. Kannst du mich schnell verblüten? Wiederbeleben. Hast noch genug. Stirbst einfach, ey. Ja, kill zuerst die anderen, hast noch genug Zeit. Also. Danke. Ja, stand doch auf. Polizei. Ich lebe noch. Lebst? Pech Aber. für dich. Nein, sicher nicht. Ich habe gerade leichte Schwierigkeiten. Wegen? Keine Ahnung. Die Finsternis wartet auf. Du wirst um deinen Tod betteln, wenn ich fertig bin. Schuldest mir dein Leben. Nicht schuldig dir, ey. Fick dich, ey. Gell, ey, blöde Hure, scheiß Pisser, ey. Verdammte. Wir müssen irgendwie einen Lift finden, nicht? Irgendetwas von Lift ist gestanden. Oder das Muni. Muni, Muni, Muni. Ja, da hinten ist ein Lift. Ah, da ist der Lift. Da ist er, Mann. Hanne. Ich hab ihn gerufen. Warte mal schnell. Kommst du? Komm da, Mann. Warte Hallo. schnell. Hallo. Hallo. Bin wieder da. Nur der Laptop von der Frau macht komische Geräusche. Okay. Ja, das könnte Du hüpfst mega umeinander. Hüpf! Natürlich nicht. Los, komm mit, komm. Ah, damit da ist die Hure Igel verwichsen. Und zwei Kopfschuss nicht mehr lang, das ist voll verschissen. Das ist ja so. Yeah. Ist noch mehr, ja? So, hi. Hey, bist du ein Engländer? Nein, Das raus. heißt nichts Gutes für dich. Müssen wir da durch, ey. Hey Mann, ist eigentlich gar keine Ahnung, hä? Moi! Wo Ja, bist wo müssen wir da denn? Dort, Mann, ey, siehst du Ja. das nicht, ey? Wieso könnt ihr eigentlich nur 10 Meter säcken und da sind sie schon müde? Du machst es einfach falsch, Mann. Meine kann weißt du lang säckeln. ey. Bitte, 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 tötet mich. Aha, man muss nur einmal drücken. Nein, eigentlich voll nicht. Bitte. Verbünde dich nie mit nem Engländer, du verkackter Bastard. Jetzt Verkackter pack ich aus, wenn ich dich Bastard. töten kann.